Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Greenray Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin der GreenRex 5, da auf Greenray Gaming. Und wir werden da wieder gehen. Da irgendwo uhr aus dem Canyon. Und ich wollte ein paar Sachen sagen. Ich habe da noch Holz gemacht, dass ich den Eingang wieder finde zum Ding. Und ich wollte jetzt ein paar Sachen sagen, vielleicht hört man es an der Stimme oder so. Mein G35 ist gekommen. Mein Headset. Und es ist so geil! Also ich wollte jetzt da keine Werbung oder so machen, aber shit! Auf jeden Fall könnte ich jetzt auch so Parts machen, so wie der 2019. Wenn ich jetzt mal hören, wenn ich Becher passiert es mir noch, dass sie nachher aus Versehen, dass ich sie eingeschaltet lasse und dann passiert mir genau da, wo bei Exodus 19 passiert ist. Wenn ihr jetzt mal hören, wie das tönt. Ich kann einfach am Headset den Knopf drücken. Hallo da und herzlich willkommen zum Green Again Let's Play Minecraft. Ich bin Green X 5 bla bla bla. Let's Play Robo Minecraft. So, und jetzt ist es wieder draussen. Hoffe ich einmal. Das sind die geilen G-Tasten, die ich habe, wo ich einfach draufdrücken kann. Und dann, ja, es ist das gut. Das ist hure geil, muss ich sagen. Und dann habe ich da 3 G-Tasten, die ich programmieren kann. 7.1 Sound. Und es klingt so geil, wenn man etwas hört da. Und es ist auch hure bequem auf dem Kopf. Ja, egal, auf jeden Fall jetzt kann das Let's Play ja richtig anfangen, Mann. Also da ist jetzt natürlich nicht so paradox, denke ich, zu dem blöden Fluss, der da... Und was ich auch noch muss zeigen. Moment, Moment, Moment. Das da. Das ist immer ganz geil. Hallo. Das ist so Franz Stimmworting. Was paradox ist, ich weiss, dass wenn ihr mich ungefähr hört, aber selber höre ich mich jetzt nicht so reden. Ich höre mich selber nicht, wenn ich rede. So, ich stelle es wieder raus. So, Moment, ich schaue einfach zur Sicherheit, weil ich will nicht, dass mir so ein Scheiß passiert. Könnt ihr sicher verstehen. Da gefällt euch ja nicht, wenn nachher einfach so ein Scheiß ist. Shit, das klingt so geil, Mann. So geil. Der Sprung. So geil, Mann. Zu geil ist's. So, was soll ich machen? Ich würde sagen, gehen wir mal da hoch. 4 Parts da meinen ist ja schon recht lang gewesen. Aber es ist auch schön, schaut euch da. Beleuchtet sieht es ja erst richtig geil aus. Das ist krass. Beleuchtet, so, also, ja. Nee. Moment. So. So. Ja, ich wollte echt da hoch. Komm, machen wir da schnell einen Weg hier. Geht ja nicht lang. Und, ja. Was wollte ich noch so sagen? Ich könnte noch etwas dazu sagen. Genau. Ja, das ist leider die Taste, wo ich das nächste Lied rein tue. Wenn mir jetzt da Lied sollte stören, das jetzt gerade kommt. Lasst. So, das nächste kommt. Also jetzt mit der Zeit ist halt ein bisschen scheiße. Ihr kennt wahrscheinlich schon langsam alle Lieder, also ich kenne sie schon in- und auswendig. Es sieht noch geil aus mit den Fans, das ist eigentlich wieder die Heim, Mann. Es ist verdammt neu, wenn man schaut. Schon gerade da hinter dem Hügel. Also eigentlich habe ich ja immer gewusst, dass es gerade da hinter dem Hügel ist, aber... Krass. Und da muss ich auch ein bisschen schöner gestalten, da ist schon einfach nur grusig. Nein! Ich Idiot! Ich war so abgelenkt von meinem Headset. Ich habe natürlich vergessen, das wertvolle Zeug, das ich in der Kiste hatte, mitzunehmen. Ah, wie dumm kann man sein? Ah. Aber ja, schau mal, wie nah das ist. Mein Gott, es ist hure nah. Und man sieht es auch recht gut mit dem Ding, mit dem Holz sieht man es verdammt gut. So, wo ist jetzt der Weg, den ich gemacht habe? Irgendwo? Ah, da. Tun wir da doch gerade beleuchten, dass ich es sicher finde, wieder mal. So. Da noch der Weg. Huh, jetzt einfach nicht runterfallen. In die Hölle gehen wäre schon easy, aber ja, ich habe keinen Diamant. Oh. Sorry. Da lockt mich jetzt gerade, das abzubauen. Ja, es ist fertig gemeint. Ich weiss. Ich könnte jetzt auch offscreen noch. Soll ich offscreen? Nein. Schon gut, ich mache es jetzt schnell. Ich habe einfach noch, wow, abgemacht fürs Let's Play Together, also von dem her habe ich nicht so viel Zeit, um da noch gross offscreen zu machen. Gibt es halt wieder so einen sinnlosen Part, wo man einfach, ach, wie viel kommt noch? Ich kann da schnell 5 Kohlen abbauen und dann? Ah genau, noch eine wichtige Frage. Für ein zukünftiges Let's Play vom Game her, also ich habe vor, noch anderes Zeug zu Let's Playen. Was würdet ihr davor halten, wenn ich Portal 2 würde Let's Playen? Ah, eigentlich kann ich eigentlich noch nicht fragen. Wieso habe ich jetzt schon gefragt? Verdammt. Wow. Hehe. Geil! Hey, die KI ist so verpackt, Mann. Irgendwie schwimmt die immer extra so. Ach, in die Lava und ja. Ihr wisst, was ich meine. Aber ja. Minecraft halt. Macht einmal Fun und jetzt verreckt er. Geil, Mann. Ah. So, oh, jetzt habe ich wahrscheinlich eh nicht Platz, um alles mitzunehmen. Ja, also schauen wir mal, was sie nicht brauchen. 2 Kies, ja, da brauche ich nicht. 2 Buckets, 15 Dirt brauche ich nicht. 61 Pflastersteine, ach hey. Was brauche ich da überhaupt? Ja, da wäre schon noch geil. Da brauche ich. Und einen Sattel, mindestens einen. Da brauche ich auch nicht. Da brauche ich nicht. Viel brauche ich viel. Ja, wäre schon geil, aber da brauche ich nicht. Dann nehmen wir viel noch mit, anstatt. Ja. Ach, scheiße, Mann. Das ist alles recht. Das ist recht billig. Ist eh gerade kaputt. Offen habe ich schon, da kann ich den auch noch mitnehmen. Ja, jetzt habe ich da noch mehr Eisen drin. Ah. Nein, so. Jetzt habe ich nur ein Sattel, hä? Fuck. 4 Holz. 4 Holz, verdammt. Komm, lassen wir da so. Ja, so. Kisten habe ich auch noch. Gut, dann baue ich die 2 Kisten noch ab. Und der Rest soll da vergammeln. Crafting Table habe ich keins mehr, schade. Ja komm, lassen wir es einfach da zurück. Aber jetzt sollte ich nicht verrecken. Also vielleicht kann ich es später noch holen, aber da muss ich einfach genug gleich gehen. Aber ja, auf jeden Fall sollte ich jetzt nicht verrecken. Was, Caps Lock? Nein. Und ja, keine Ahnung, in der Singleplayer-Welt ist immer so komisch, ich habe voll keine Ahnung, was ich soll machen. So slow. Und da finde ich auch unlogisch. Wieso kommt man viel langsamer im Wasserfall bergauf, wenn man an einer Wand ist? Also, ich meine, dann könnte man ja schneller die Wand vielleicht noch klettern oder so. Und vor allem, es ist eh hure unlogisch. Hallo, ich meine, ein Wasserfall draufschwimmen, what the hell? Aber ja, Minecraft ist, ja. Muss ja auch nicht logisch sein. Also, ja, keine Ahnung. Und es wird dunkel. Und somit komme ich an die Oberfläche. Und sehe gerade noch den wunderschönen Sonnenuntergang. Und da der geile See mit dem geilen Tiergehege, wo es kein Tier drin hat. Und dem geilen Haus und irgendeiner komischen Erhebung im Boden. Ja, genau. Nein. Spaß. Egal. Wow. Weg da, Mann. Das ist ein bisschen gefährlich, wenn da Creeper kommen. Aber ja. Da muss ich irgendwie noch Tiere bringen. Aber das schaffe ich schon noch. Und was auch geil wäre, wenn ich jetzt zum Beispiel würde in den unterirdischen Raum da entweder Kisten machen oder ein Obsidiantor wäre auch geil. Und kann mir mal jemand sagen, wieso das da mit der Dingtür nicht funktioniert? Also, keine Ahnung, ist zwar schon lange her, ja, ich weiß auch nicht, egal. Wieso das nicht funktioniert, ja, da, keine Ahnung, da mache ich dann vielleicht noch irgendwann. Aber jetzt zuerst mal, Kürbis, ne. Moment. Das kommt schon da hier, hä? Ja. 14 Pfeile, nicht schlecht. So, dann Kakaobohnen, was kann ich eigentlich mit denen machen? Moment. Mit denen kann ich ja Schöfli färben, hä? Voll, Mann. Das muss ich gerade machen, wenn ich genug Schöfli habe. Aber zuerst muss ich sie... Hä? What the hell? So, da hier. Und dann tun wir das, ja, tun wir das einmal da hier. Und dann, wo ist das Wertvolle da? Voll. Oh, schaut mal, wie wenig ich in sich hatte und wie viel ich jetzt habe. Shit. Da sieht man, was es da bringt. Ich habe von allem etwa 20 Mal mehr sie vor gehabt. Ah, da kommt nicht da hier. Ich habe wirklich vor allem viel mehr. Moment, ich muss jetzt da schnell aufräumen. Ungefähr. Ungefähr. Oh, wie wollen wir Kürbis tun? Da tun wir noch den Special Items Sattel. Und die Kürbis auch. Komm schon. Egal, so, nicht zu. Friss Brot so. Und Gold 3, yeah. Eigentlich schon noch easy. So, jetzt bräuchte ich noch Tier. In der Tierfarm, ja. So eine Verarschung. Voll Tierfarm ohne Tier, aber ja. Ich würde sagen, gehen wir noch schnell in die Hühnerfarm, der Part ist ja eh gleich vorbei. Ja, es war ein bisschen unsinnig, so einen Part zu machen, wo ich nichts mache, aber... Ich habe mir das neue Headset müssen vorstellen, Mann. Und das Geile ist natürlich, jetzt hat es schon hure viele Hühnchen. Also viel. Vielleicht nicht gerade viel, aber viel mehr als... Also ja. Das Geile ist, mit dem Headset versteht man mich jetzt auch besser. Also von der Tonqualität und so. Und darum kann die Musik und so lauter sein. Also es ist einfach so, wenn das Headset schlechter ist, dann rauscht es und krüspelt es immer noch so zwischendurch. Ja, es sind da viele Hühnchen. Und dann versteht man mich automatisch schlechter. Genau, da habe ich noch einen Slab hier machen. Fuck, jetzt schreibt mir da irgendjemand. Aber ja. Zum Glück ist der Part gleich vorbei. Sonst würde ich gerade angeschrieben werden, aber ja, egal. Ja, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Part. Oder besser gesagt... Bis zum nächsten Part. Moment, bis zum nächsten Part. Bis zum nächsten Part. Moment, ist schon ganz wichtig. Ja, bis dann. Ciao zusammen. Bis zum nächsten Part. Peace.